Garten. Du altes Ferkel, wo sind denn deine Staubtücher? Wie hast du dich verändert? So kenne ich dich gar nicht. Das ist der geile Krieg. Jeder verändert sich. Sein oder nicht sein. Egal für jedes Schwein. Du führst ein feines Leben hier. Und vor allem lebst du in deinem Lager weitaus sicherer als in Berlin. Trink ein Schlückchen, Marlenchen. Nein, ich möchte nicht, Wutzi. Marlene mit die geilen Beine. Du enttäuschst mich, Wutzi. Entschuldigung, Herr Oberst, aber Sie müssen was unterschreiben. Zweimal sogar. Los jetzt, Oberst. Noch bin ich hier der Kommandant, oder wie? Aber der lausigste, den wir kennen. Holen Sie mal bitte einen Topf Kaffee, schwarz. Ich versuche ihn wieder nüchtern zu kriegen. Heißt das, er ist oft in diesem Zustand? Nur montags, mittwochs und freitags. An den anderen Tagen schläft er seinen Rausch aus. Kein Kaffee, der wirft mich um Stunden zurück. Willst du einen Schluck? Nein, danke, Oberst. Einer von uns muss ja nüchtern bleiben.